Dass Bern die schönste Stadt von euch ist, muss ich auch niemandem sagen. Aber dass das alte Bern ebenso schön ist wie das neue Bern, dass der Vergleich zwischen den Fotos von früher und heute beweisen, wie schön die Stadt ist, das sieht ihr in diesem Buch «Bern-Ansichten eines und heute oder werdet». Meine Meinung sind, es gibt keine schönere Stadt auf dieser Welt, wo wir alle so Sorgen hatten, dass wir auch hunderte von Jahren nach seiner Gründung immer noch gleich stolz auf das Weltkulturheben.